Sie ist ganz verliebt in ihren kuscheligen Vierbeiner. Die Promi-News des Tages im Gala-Ticker, Sabrina Settlo teilt Kussfoto mit Hündchen Kobe+++. Gina-Lisa Lofing kräkelt sich unter der Sonne Maltas. Sabrina Settlo teilt Kussfoto mit Hündchen Kobe. Ob Rapperin Sabrina Settlo, 48, vergeben ist, ist nicht bekannt. Ihr Herz hat die gebürtige Frankfurterin aber eh schon längst verschenkt, und zwar an ihren niedlichen Vierbeiner Kobe. Seit einem Jahr erhält das kleine Hündchen nun Settlo's Leben. Ihr Instagram-Feed ist voll von Liebesbegründungen und Kussfotos mit Kobe. Zu einer aktuellen Aufnahme schreibt die ehemalige Schwester S. beispielsweise, wenn du verliebt bist, brauchst du keine Worte mehr. Das Fellknäuel macht aber auch selbst Karriere, mit seinem eigenen Instagram-Account. Da werden seit Juli 2021 in regelmäßigen Abständen niedliche Aufnahmen mit Herrchen Sabrina oder in alleiniger Hunde-Action geteilt. Die Zahl der Follower, innen von 170 User, innen könnte zwar noch wachsen, aber an der Niedlichkeit von Sabrina Settlo's Leben. Die Zahl der Follower, innen von 18iste Zeit, innen von 17.000inski. Die Zahl der Follower, innen von 20.000kämpfaren, innen von 18.000 unitn. Die Zahl der Follower, innen von 30.000 Euro. Die Zahl der Follower, innen von 18.000 untertitelung aufgrund der Follower, innen von 21.000 Höhen Militimaten. Die Zahl der Follower, innen von 17.000 Euro. Instagram teilt Lofink eine Aufnahme, die sie im knappen Bikini am Pool zeigt. Nicht nur ihre Tattoos stechen dabei hervor. Der strahlend blaue Bikini schmeichelt vor allem Gina-Lisas XXL-Décolleté. Ganz nach dem Motto, wenig Stoff und viel nackte Haut. Auch die Kehrseite der Reality-TV-Darstellerin wird nur von einem Hauchstoff bedeckt und dadurch gekonnt inszeniert. Reunungsstreifen haben bei diesem Bikini garantiert keine Chance. Das heiße Sommerfoto trifft genau den Geschmack von Lofinks-Fans. So sexy. Einfach eine Traumfrau, lautet ein Kommentar. Ein weiterer Fan schreibt, schöne Badenichse. 》 Bis zum nächsten Mal.